Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 komische Geräusche macht und nicht mehr richtig saugt, kann das an verstopften Filtern oder einem defekten Motor liegen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden kommen, die die Reparatur teurer machen. Um dieses Problem zu lösen, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und einen neuen Motor, falls dieser defekt ist. Öffne zuerst den Dyson V10, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher löst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort abzulegen, damit du sie später wiederfindest. Nachdem du die Unterseite entfernt hast, siehst du den Motor und die Kabelverbindungen. Überprüfe die Kabel auf Beschädigungen und achte darauf, den Motor vorsichtig zu lösen. Wenn der Motor defekt ist, ziehe die Kabel mit der Pinzette ab und baue den neuen Motor ein. Achte darauf, die Kabel in der richtigen Reihenfolge wieder anzuschließen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schraube die Unterseite wieder fest und teste den Dyson V10, um sicherzustellen, dass er normal funktioniert. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig die Filter reinigen und den Staubbehälter leeren. Achte darauf, deinen Dyson V10 nicht übermäßig zu belasten, da dies die Lebensdauer des Motors verkürzen kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.